At the end of January 2023, talks between Turkish President Erdogan and the Swedish government detonated. So you will let terror organizations run wild on your avenues and streets, and then expect our support for getting into NATO? That's not happening. In order to be accepted into NATO, Sweden and Finland as well needed the vote from Turkey. But talks disintegrated after a Swedish-Danish politician set fire to the Quran in front of the Turkish embassy in Stockholm. On Saturday, Rasmus Paludan, head of a far-right Danish party, held a protest in front of Turkey's embassy in Stockholm. The Swedish-Danish national set fire to the Quran. That has put Sweden's NATO application in jeopardy. Accession to the military alliance must be approved unanimously by member states, including Turkey. After Erdogan's declaration, Turkey and northern Syria were devastated by a series of earthquakes in southern Turkey, with a death toll that has reached well over 11,000 people. We are finished, my God. There is nobody here. Nobody. What kind of state is this? Turkey is no stranger to earthquakes, the majority of them occurring in the eastern and western portions of the country. But strange anomalies occurred just before the earthquakes, leading many to question whether a HARP weapon may have been used to punish the Turkish government for failing to toe the line of NATO's New World Order overlords. Amerikan Büyükelçisi'ne buradan söylüyorum. Hangi gazetecilere yazı yazdırdığını biliyorum. Pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek. Çok net söylüyorum. Pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek. We've had a few guests on talking about what they believe HARP does, what they admit it does. You know, why not? And Trey, my producer, thought, why not get the people from HARP on? So in terms of what it is, it's a research facility to conduct research in ionosphere and radio science. What about other countries, the Russians, the Chinese, the European Union? Do they have similar programs, Doctor? The European community has a facility in Tromsø, Norway, as part of what they call the IceCat community there, that actually was a facility like HARP that's been around a lot longer than HARP. The Smithsonian is reporting, and the Daily Mail is reporting, and a bunch of other publications are reporting China and Russia are working together to heat the atmosphere for weather control using large antenna arrays on the ground directed by satellites in space. This is weather modification on a global scale. In fact, these programs are so large and so all-encompassing that all other weather modification programs that go on a smaller regional basis are they're negated by the scope and scale of the global geoengineering programs. The saturation, which ionizes the atmosphere, makes the atmosphere more conductive. We have the HARP facilities, high-frequency active auroral research program. These are ionosphere heaters. Many have heard of the HARP facilities. There's not just one or two or three. We believe there's at least 18 around the globe, possibly with 3 more being built in Antarctica right now. We were able to identify each frequency. We accomplished this with just 30 watts of radio power. If you do this with 1 billion watts, the vibrations are so violent that the entire piano would shake. In fact, the whole house would shake. In fact, the vibrations could be so severe underground that could even cause an earthquake. These weapons of geopolitical terrorism will be able to mold the climate change narrative and bend countries to the will of the New World Order as the target date of UN Agenda 2030 draws nigh. In short, the New World Order is a weapon system, a planetary terraforming operation, genetically changing the planet's genetic makeup, changing the atmosphere's makeup, changing the tectonic activity of the planet, changing the oceans, changing all life, changing the radiological background, changing the magnetic background. Every observation we see shows this modern system is doing one thing: killing us. Trotzdem ist
ist es kein Zufall, dass die USA im Februar 1992 ihre eigenen geheimnisvollen Antennen bauen. Sie befinden sich in Gakona in Alaska. Das Projekt trägt den Namen HAARP. HAARP steht für High Frequency Active Auroral Research Program, eine Kooperation zwischen Marine, Luftwaffe und akademischen Instituten. Heute ist es die größte Radiostation der Welt, aber seine Signale sind nicht für das menschliche Ohr bestimmt. Mit einer einzigartigen Technologie wird die Energie von den Antennen auf einen Punkt in der Ionosphäre gerichtet. HAARP besteht aus 180 Antennen mit einer Höhe von etwa 22 Metern. Sie funktionieren wie eine einzige gigantische lenkbare Antenne. Sie kann Millionen Watt ILF-Wellen auf einen winzigen Punkt in der Atmosphäre lenken. Die Energie beträgt 3,6 Millionen Watt. Die größte legale Radiostation in Amerika arbeitet mit 50.000 Watt. HAARP besteht aus 72.000, 50.000 Watt Radiostationen, die ihre gesamte Energie auf einen nur 20 Kilometer breiten Punkt richten. Hier ist das Zielgebiet, etwa 480 Kilometer von Anchorage entfernt. Das US-Militär behauptet, HAARP erkunde die physikalischen und elektrischen Eigenschaften der Ionosphäre für zivile und defensive Zwecke. Doch es gibt auch eine andere Theorie. Die enorme Energie, die HAARP in den Himmel sendet, heizt die Atmosphäre auf und verändert das Wetter. HAARP veränderte das Wetter, das beweisen die Akten des Militärs. Sie haben es in ihren eigenen Dokumenten zugegeben und streiten es dennoch öffentlich ab. HAARP ist einer von vielen Sendern für ILF-Wellen weltweit. Die USA besitzen 3 davon. Russland unterhält einen Sender in Basilursk und die Europäische Union einen in Tromsø in Norwegen. Zusammen könnten diese Sender den Kurs des Jetstreams und damit das Wetter des gesamten Planeten verändern. Regenstürme oder Dürren wären die Folge. Es wäre sogar möglich, einen Hurrikan zu steuern durch die Erzeugung von Hochdruckgebieten. Dezember 2001. Wissenschaftler im Ames Research Center der NASA in Palo Alto, Kalifornien, machen eine Entdeckung. Bei der Untersuchung von 100 Erdbeben mit einer Stärke von über 5 auf der Richterskala stellen sie fest, dass ihnen allen elektrische Störungen in der Ionosphäre vorausgegangen sind. Könnte es eine Verbindung zu HAARP geben? Wenn HAARP wirklich ein Erdbeben verursachen kann, finde ich das alarmierend. Dr. Agnew hat die Kraft der ILF-Wellen am eigenen Leib erfahren. In den 1980er Jahren arbeitete er für einen Energiekonzern. Mit Hilfe von ILF-Wellen suchte er nach Öl und Gas. Das Verfahren wird Bodentomographie genannt. In einem speziellen Fall vermutet Dr. Agnew damit versehentlich ein Erdbeben ausgelöst zu haben. Im Frühjahr 1987 suchten wir in Oregon nach Öl und Gas. An diesem Tag hatten wir andere Resultate als erwartet, denn unsere ILF-Wellen lösten ein Erdbeben der Stärke 4 aus. Wir waren sehr überrascht. Die Gegend liegt dicht an der pazifischen Störungszone und ist bekannt für ihr hohes Erdbebenrisiko. Sobald wir unser Gerät einschalteten, brach es los. Wenn HAARP ILF-Wellen in die Ionosphäre schickt, dann werden diese reflektiert und fließen durch die Erde und die Meere. Wenn 3,6 Millionen Watt ILF-Wellen absichtlich oder versehentlich auf eine ohnehin instabile Störungszone treffen, würden sie, laut Dr. Agnew, ein fürchterliches Erdbeben auslösen. Verschwörungstheoretiker sind der Meinung, dass HAARP verantwortlich ist für Erdbeben im Iran, in China oder in Afghanistan.